Wie war das? Runter, runter! Nur verfickte Feiglinge verstecken sich. Deine Zeit ist abgelaufen. Und der nächste Nachruf. Ist nicht mein erstes Feuergefecht, du Penner! Dafür wirst du bezahlen. Kurzen Augblick. Kemmen mer zwa Stufen höcher dran. Verdammt, ich brauch Feuerschutz! Da, friss, du Depp, du. Viel Gebrüll, wenig Gehirn, was? Ha, hättest du bei Raiders schon mal anders erlebt, Piper? Ich net. Brauch aber andere Waffen. Irgendwas, was schneller agiert. Wart einmal. Ignoriert 30. Ja, ich probier's einfach einmal, mehr wie schief geh kann's net. Scheiße, duck dich! Obwohl das e Waffen is, die ich net mag. Er hat gesessen. Du Anfänger. Naja. Oh. Bist in deinen Händen eh besser aufgehoben. Ob mer jetzt leicht überladen sin? Fehler gemacht. Jetzt Piper, bitte, nimm net Sachen in den Mund, die du dann später net halten kannst. Das macht uns unglaubwürdig. Wir haben ein Level Up. Wart einmal. Warten mer noch ein bissel. Büßt du dafür. Jetzt hab ich die falsche Waffen genommen. Den wollt ich. Verdammt! Schau den Bastard an, haut sich da das Stimpak ein. Bam, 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 bam. Du hast dich da echt wacker geschlagen, Blue. Na, hörst, ich bin da, ich hab eh schon mal erwähnt, gell, ich bin ja der Superheld. Ich muss es ja irgendwie schaffen. So. Treten Sie ein, bring Glück herein. Aber da wir jetzt grad in der Gegend sind, könnten wir uns da unten vor den Stützpunkt die Power-Rüstung holen. Und das werden wir jetzt auch machen. Aha. Haha. Selber schuld. Ich hab geglaubt, es geht sich aus, dass ich schnell einen Schluck Kaffee trink. Aber dem war nicht so. Später werden wir noch den Sandmann-Perk leveln. Mei süß. Hier ist es toll, Jamal, wirklich. So hoch oben muss man sich um nichts Sorgen machen, außer vielleicht um diesen Abgrund. Du weißt ja, wie ich nachts bin. Besonders wenn ich was getrunken habe. Wenn ich dann hier aber oben rumspaziere, wird es... Na gut. Die Teddybären. Ich glaab, die Entwickler haben den ach noch als Gag eingebaut. Danke, Spiel. Danke, Spiel. Das wär's. Boah! Do dran ma an. Brauchen ma net. Geile Mucke, aber leider ist mir das alles zu gefährlich mittlerweile. Oh. Scheiße, das hätt ma jetzt net. Wurscht. Oh, da is was, schau. Ribeye Steak. Jo, jetzt sin ma da rum ach fertig. Ach du Scheiße. Ja, wir haben noch einiges zu tun. Weißt, ich persönlich hab ja nix gegen offene Spielwelten. Und gegen die Bethesda-Formel hab ich ach nix. Aber naja, lass ma das. Da unten is nämlich e Power-Rüstung drinnen, die will ma jetzt holen. Nö, da is nix mehr. Dies ist eine Notfallmeldung an alle Armeesoldaten im Commonwealth. Notfallprotokolle 1, Echo Charlie 9 sind in Kraft. Begeben Sie sich bei Problemen bitte zum Militärkontrollturm Südosten. Die Koordinaten finden Sie in Ihrem Leitfaden. Weg. Einfach so. Dieser Kontrollpunkt wurde als Unterschlupf für den Fall einer feindlichen Invasion festgelegt. Dort finden Sie Lebensmittel, Wasser und Munition. Zutritt nur für militärisches Personal. Ganz böser Fehler. Nationalen Sicherheit. E bissl, gell? Nicht der Armee angehörende Familienmitglieder abgewiesen. Ich hoff, das funktioniert. Ich wiederhole. Oh! Halt die Falten, da geht's so. Ich scheiße einen Igel. Aber weißt du was für einen? So groß wie der Mount Everest. Dies ist eine Notfallmeldung an alle Armeesoldaten im Commonwealth. Notfallprotokolle 17, Echo Charlie 9 sind in Kraft. So, ich speicher gleich mal. Geschlagen, Blue. Weil das Spiel macht schon wieder so komische Anreizungen. Die teilen wohl nicht sonderlich gerne, was? Na, nicht unbedingt. Begeben Sie sich bei Problemen bitte zum Militärkontrollpunkt Südboston. Die Koordinaten finden Sie in Ihrem Leitfaden für Notfälle. Bingo. Schusswaffen verursachen dauerhaft plus 5 Prozent mehr kritischen Schaden. Leute, die lesen können, zahlen meine Miete. Für den Fall einer feindlichen Invasion festgelegt. Dort finden Sie Lebensmittel, Wasser und Munition. Das war sicher die Bruderschaft. Ich hätt noch keinen Durchlauf in dem Spiel gehabt, wo die Bruderschaft net angestürzt is. Dir sag ich's. Wir müssen es ein bissel vom Gewicht her leichter machen. Ja. Notfallprotokolle 17 Echo Charlie 9 sind in Kraft. Ah. Wart amal, ich hab aber... Da is er. Den hab ich gesucht. Die Koordinaten finden Sie in Ihrem Leitfaden für Notfälle. Dieser Kontrollpunkt wurde als Unterschlupf für den Fall einer feindlichen Invasion festgelegt. Dort finden Sie Lebensmittel, Wasser und Munition. Zutritt nur für militärisches Geschafft. Aus Gründen der nationalen Sicherheit werden Zivilisten und nicht der Armee angehörende Familienmitglieder abgewiesen. Ich wiederhole. Geil. Wie schön. Das is bitte nur purer Zufall, gell? Dies ist eine Notfallmeldung an alle Armeesoldaten im Commonwealth. T60, vollwertig. Begeben Sie sich bei Problemen bitte zum Militärkontrollpunkt Südboston. Die Koordinaten finden Sie in Ihrem Leitfaden für Notfälle. Aber weißt was? Wir könnten ja da gleich die Supermutanten ausschalten. Wenn's da noch welche gibt, heißt's. Aber normal schon. Ja. Da oben is ja einer. Bei Idee. Wir werden's brauchen für Wir sind hier nicht allein, Blue. Super. Was meinst du, was das war? Ich habe geschossen und gefurzt. Hey, da draußen ist was. Ja, Piper. Ich weiß. Verabschiede dich von der Welt. Weg, feige Menschensau! Feige Menschensau! Ah, ja. Ein ins Köpfchen fürs Tröpfchen. Oh. Das war doch net die Bruderschaft, das waren Gunner. Au! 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 Ich riskier's jetzt einfach. Wo is er denn? Da is er. So. Ah, jetzt wird er nebenballert. Trottel. Kenny, du bist doch eine Saugeigen. Guter Kampf, Mensch! Du gut sterben! Au! Oh. Ja. Irgendwo is einer, der mei 's Leben e bissel schwer macht, der da. Verwundet. Au! Au! Piper! Ich dad sagen, die Kleine is down, oder? Ja, die kleine Maus is down. Wo is sie denn? Ach du Scheiße, jetzt kommt e Minigun aa noch. Das wird jetzt interessant. Na, sie is noch net down. Also hammer noch Glick gehabt. Oi. Ah, was machen wir jetzt? Entscheidungen, Entscheidungen. Speichern. Wir sollten Entscheidungen treffen. Sehr gut, Piper. Alter, ohne Power-Rüstung waren wir schon längst hin. Boah. Boah. Alter, ohne Power-Rüstung waren wir schon längst am Arsch. Pass auf. Viel Gebrüll, wenig Gehirn, was? Richtig. Eine typische Supermutanten-Attitüde, wie man so schön sagt. Jetzt erst? Du bist a feste Geigen, du. Die Sprache der Supermutanten. Ach, Schatz, ich... Ja. Na klar. Du, solang wir Zeit haben zum Schloss knacken, ist die Welt in Ordnung. Ich sein Supermutant. Ich unaufhaltsam. Ich bin der Kenny, ich bin klein und steirisch. Und was soll das jetzt da für diplomatische Oberordnung sein? Oh. Beiß dich! Also der hat gesessen, ha? Ein in die Schulter. Uah, das ist ein zweiter Trottel. Ah, keine EPs mehr. Ah, keine. Kleines Baby Angst haben? So, jetzt reicht's. Jetzt reicht's. Dir sag ich's. Ah, wo is sie denn? Jetzt reicht's. Es reicht. So. Ihr dicken Fettärsche, wo seid's denn? Kommt her, dann reiß ich euch den Schädel. So. Es gibt nämlich da herinnen eine Waffe. Aha. Hoffentlich magst du. Ah, die Piper hat ihn erwischt. Sehr brav. Hey! Sag einfach Bescheid. Warte, wie funktioniert das? Guck nach, ob der was Interessantes hatte. Na klar. Was, dass die NPCs wenigstens ein bissel was zu tun haben. Ah! Ich bin ein Dorfdepp, ein Verblödeter. Warte mal, wie ist denn das gegangen da? Wie ist das da gegangen? So. So.